Jetzt nochmal eine Abschlussübersicht. Also im Produkt sind 26 Karten und 2 Perils garantiert. Davon eine nummerierte, wenn ich das recht in Erinnerung habe. Hier sehen wir nochmal schön die verschiedenen Designs. Auch Rookie Cards sind extra gekennzeichnet. Genauso bei den normalen Base-Karten quasi mit Rookie, ohne Rookie. Und natürlich die nummerierten mit holographischen Effekt.